Scheißen. Junger Mann, Sie haben heute wieder eine gepflegte Aussprache. Immer scheißegal, heerst du. Ach so. Latrinius, das ist jetzt aber nicht dein Ernst, oder? Wo machen wir denn weiter? Drei kleine Konnektoren und ein Ventilator. Na gut. Aha. Ist das nun der kollektive Zusammenschiss oder was? Man weiß es net, ich halt net. Aber was hat der Ventilator damit zu tun? Das kapier ich noch net. Ah. Ich glaub, ich weiß schon, auf was ich Spiel aussi will. Ja, da hinten is ja nix mehr, oder? Wart einmal. Ah, Kruzifix, du! Ah, wart einmal, wir haben ja da hinten einen Jammer, oder hab ich mich da jetzt verschaut? Wir müssen jetzt einmal schauen, dass wir den Schas da irgendwie umbringen. Irgendwie halt. Ja. Das is so dieses Suboptimale dabei. Na toll. Scheißdreck. Zerfix da. Mach mich net narrisch. Ja genau, und da hinten is ein Jammer, den werden wir auch brauchen. Nur stell ich mir grad die große Frage, wie wir den da erwischen, dass wir den erwischen, dass wir den erwischen. Und den Ventilator werden wir auch brauchen, weil sonst schaffen wir das ja net. Irgendwie halt. Mein Gott, das is, mittlerweile is das Spiel schon für Ingenieure gedacht. Und nicht für mein. nicht mehr für mein Gehirn. Nei. Wir stünden so nah vorm Erfolg. Aber irgendwie will das Spiel net. Nei. Das Spiel denkt sich aa, heerst, Alter. Alter, Alter, mit mir net. Mit mir aber nicht. Das is a Gwirrwarr aus Lichtstrahlen, aldi Fuchsi, Buchsi, Wuchsi. Gut, Scheißi, Meißi. Ja, das große Problem hab ich aber jetzt, dass da Da komm ich. Wart einmal. Komm ich da überhaupt so drüber, wie ich mir das gedacht hab? Na. Na. Das kennen ma schaffen. Aber das Spiel will net. Gut. Ich kenn mich jetzt grad nimmer aus. Ich kenne mich nicht mehr aus. Wart einmal. Wir müssen das anders angehen. Ja. Wart einmal. Wir müssen das leider a bissl anders angehen. Ich nemm den Connector mit, die Kisten stell ich da drauf. Na. Mensch, ich will doch nur zu diesem einen Jammer und die zweite Büchse da weggehen. Schon wieder Kruzifix. Jetzt geht das wieder net, ich werd gleich narrisch da. So. So. Hä? Kapier ich jetzt net. Gibt's da Stufen uff, oder wie? Wo? Jetzt brauch ich den depperten Ventilator wieder. Aber weißt was? Es wär langweilig, wann das Spiel einfach wär. Na. Ich brauch die zweite Kiste da hinten. So. Ja, ha, ha, ha. Leck mich am Arsch, Alter. Das is ja vorhin aa gegangen. Ma, du. Jetzt krieg ich aber dann bald einen Blutrausch, wenn es jetzt bald hierhaut, so wie das will. Wie narrisch. Okay. Ja, hilft nix. Ich muss mir da alles wieder zurückholen. Ja, es ist momentan zum Kotzen. Momentan bin ich in einer Phase von dem Spiel, wo ich nicht weiterkomm, wo nix weitergeht oder sehr wenig, und das mag ich nicht. Ja, aber jetzt hab ich kein... Aber irgendwie werden wir das schon hinkriegen. Irgendwie werden wir das Kind schon schaukeln. Geh komm, das hat ja vorhin auch so leiwand funktioniert. Spiel, bitte. Mach mir jetzt nicht narrisch. Wart einmal, ich hab einen Fehler gemacht. Ich hab schon sämtliche Werkzeuge, die wir brauchen, aber es ist momentan sehr anstrengend. Tja. So. Okay. Und alles, was ich jetzt schaff, ist wahrscheinlich nur purer Zufall. Wart einmal. Ich hab ja nur mehr ein Türchen, bitte. Das wird aber funktionieren, oder? Ich bin so ein Vollidiot, ich muss die Kisten auch noch holen. So, Kommando retour, wir sind noch nicht fertig, ich muss die andere Kisten noch holen, ich bin so deppert. Also, nein, den muss ich auch noch mitnehmen. Trottel. So. Wie weit bin ich da jetzt? Ah, den Jammer brauch ich noch mal, genau. Den da. Aber jetzt hab ich wieder was falsch gemacht. Na, im Prinzip. Im Prinzip muss ich mich da jetzt einzeln vorarbeiten. Was jetzt zwar ein bissel scheiße is, aber bin nur grad am Überlegen, wie ich die Episode da nennen soll. Stück für Stück. Das wär wahrscheinlich der passendste Titel dafür. Wart einmal. Schauen, ob das so hiehaut. Nicht so ganz, nicht so ganz, mein Sohn. Okay. Ja, das is Millimeterarbeit. Also das is ja wirklich Stück für Stück vorarbeiten. Aber wir haben's. So, wir werden da jetzt da noch über 90 Minuten einmal Pause machen. Es wird noch eine kleine Aufnahmesession geben, aber dann ist, wie du siehst, es wird nicht einfacher. Wir haben jetzt zwar extrem viel geschafft, aber die Folgenlängen zahn sich. Du bist ja fast, wie in meinem Fall, du bist da fast 20 bis 25 Minuten mit einem Rätsel beschäftigt. Das is net unbedingt schön für eich zum Anschauen. Ich geb's offen und ehrlich gesagt zu. Weil bis ich mit meinem Hirn versteh, bis was funktioniert, dauert's. Waren wir da net schon? Große Treppen, kleine Treppen. Wir werden demnächst noch eine Aufnahmesession probieren. Und dann, wie ich's schon angesprochen hab, wird die kleine Pause von Talos Principle kommen. Vielleicht hau ich zwischen eini ein anderes Spiel eini, das weiß ich aber alles noch net. Kommt immer drauf an, wie sich's mit der Zeit ausgeht. Aber eine kleine Aufnahmesession wird's noch geben. Und dann brauch ich mal Pause von dem Spiel, um neue Kraft zu sammeln und mein Hirn wieder mal auf gleich zu bringen für das Spiel. Es ist, wie ich schon erwähnt hab, es ist jetzt da wird's relativ schwierig für mein Hirn, gell? Irgendwie versteh ich das überhaupt net. Hä? Ist da oben irgendwas? Schaut so aus, gell? Ah, ja, wie gesagt, ich werd jetzt einmal speichern, werd dann eine Pause machen und eine Aufnahmesession gibt's noch und dann gibt's eine Erklärung, wieso, warum und weshalb. Bis zum nächsten Mal und ich hoff, du hast ein bissel an Spaß gehabt, auch wenn's sehr zäh ist mittlerweile. Bis zum nächsten Mal und ja. Genießt die Zeit bis dahin. Baba.